Mhm. Also der hat die Ruhe weg. Dann laufen wir wie heute mal vor. Er wird wahrscheinlich zu Saturas gehen. Da die Song. Da rennt auch, ne? Das ist Mix hier. Ach, die stehen alle da. Oder fügen die den da zusammen, den Ring? Weil jetzt sind dann alle Magier vereint. Hey, du. Die lesen alle was? Okay. So, und nun geh zur Seite. Keine Ursache, wir bleiben auf der Seite. Ja, jetzt wird es was, oder? Das Ornament ist wieder zusammengesetzt. Da du uns die notwendigen Bruchstücke dafür gebracht hast, sollst du sie auch ins Portal einsetzen. Geh zu Saturas und lass dir den zusammengesetzten Ring geben. Das Portal wird sich dann hoffentlich öffnen. Zu Saturas, wo haben wir denn? Ist das... Ah, da ist er. Gut, Saturas. Wegen dem Ring. Gib mir den Ring. Ich werde das Portal öffnen. Gut, als neues Mitglied unserer Kinder soll dir diese Ehre zuteil werden. Doch warte ich noch auf eine Nachricht von Vatras. Bevor ich sie nicht erhalten habe, können wir noch nicht gehen. Ich habe eine Nachricht von Vatras für dich. Höchst interessant. Nun gut, hier, nimm den Ring. Wir werden uns am Portal versammeln und auf dich warten. Wenn Nefarius recht hat, wird sich das Portal öffnen, sobald du den Ring dort einsetzt. Ja. Bevor wir... Oder bevor sie da hinten sind, dabei sind wir wieder schon durch. Tja, dann da die Song. Können wir jetzt dann endlich durch und dann erwarten uns da drüben hoffentlich wieder irgendwelche Abenteuer. Okay, die sind alle da. So, Burm. Was möchte ihr da rum? Jobi. Da ist der Lance. Jetzt warten wir noch auf den Saturas. Der wird ja da jeden Moment erscheinen. Genau, da ist er. Gut, schauen wir mal, was der jetzt da macht. Möchte er was? Nick. Okay, ich werde jetzt einfach mal den Ring ersetzen, oder? Und dann...
Ja. Vielleicht fahren wir doch lieber. Oder nicht? Halt nicht der, den da. Was nun? Ja, wie jetzt wartet alles? Ring einsetzen, das ist der da. Und wo setzen wir den ein? Ach so. Okay, Leute. Die Nacht des Raben kann beginnen. Und da sind wir jetzt. Da speichern wir gleich einmal. Jetzt sind wir auf jeden Fall woanders. Jetzt tauchen aber nicht gleich Steinwächter auf, oder? Nicht. Achso, ich meine, da gibt es jetzt irgendwelche Informationen. Kleine Wanze. Aber da steht einer. Das ist gesagt 2. Gehen wir mal in die Richtung. Wir müssen auf jeden Fall aussehen. Irgendwie. Da hinten steht keiner. Da haben wir einen Trank. Hey, sie sind schon da, oder wir? Adanos sei Dank. Da bist du ja endlich. Wir dachten schon, du tauchst gar nicht mehr auf. Was? Wieso seid ihr schon hier? Du bist durch das Portal gegangen und wir folgten dir. Es dauerte nicht lang, da sind wir hier angekommen. Doch du warst nicht da. Wir sind schon einige Tage hier. Einige Tage? Wie kann das sein? Nachdem wir dich hier nirgendwo finden konnten, hat Nefarius versucht zu ergründen, was schiefgelaufen sein könnte. Er wirkte bisher ziemlich ratlos. Naja, du bist ja jetzt hier und kannst mit deiner Arbeit beginnen. Was für Arbeit? Was ist in der Zwischenzeit passiert? Wir haben eine Menge neuer Erkenntnisse gesammelt. Die Erdbeben scheinen hier tatsächlich stärker zu werden. Wir sind nicht mehr weit von ihrem Zentrum entfernt. Die Erbauer dieser alten Bauwerke hatten damals hier eine Stadt errichtet. So viel können wir schon mal sagen. Doch aus irgendeinem Grund ist ihre Kultur untergegangen. Bisher können wir allerdings nur Vermutungen anstellen, warum. Was ist mit Raven? In Ravens Brief war von einem Tempel die Rede und dass er versucht hineinzugelangen. Wir sind einstimmig der Meinung, dass es sich dabei um einen Tempel Adanos handelt, den Raven zu entweihen versucht. Die Erdbeben sind offenkundig das Resultat von unheiligen Beschwörungen, die ständig gegen einen mächtigen Zauber prallen. Die Tore des Tempels sind magisch verschlossen und genau dieser Zauber ist es, der die Steinwächter auferstehen lässt. Der Tempel wehrt sich. Wir müssen Raven aufhalten, bevor er ins Allerheiligste eindringen kann. Was will Raven im Tempel? Wir wissen nur, dass es sich um ein mächtiges Artefakt handelt, das irgendwie mit Adanos und Belia in Verbindung steht. Wir können wohl davon ausgehen, dass er damit nichts Gutes im Schilde führt.
Raven ist nur ein ehemaliger Erzbaron, kein Magier. Wie soll er so eine Beschwörung durchführen? Vielleicht ist er es nicht selbst, sondern ein abtrünniger Magier, der in seinem Auftrag handelt. So oder so, wir müssen das Übel abwenden. Das Übel muss wir abwenden. Wie immer heute. Was haben wir denn noch? Wegen den vermissten Leuten. Habt ihr schon eine Spur der vermissten Leute ausgemacht? Erst gestern haben wir die Leiche eines Fischers gefunden. Sie liegt unten, in einer der Ruinen im Osten. Sieht ganz so aus, als ob es ein Fischer aus Korinis gewesen ist. Das solltest du dir ansehen. Das kommt uns bekannt für. Wie geht's jetzt weiter? Wir werden hier bleiben und weiter die alte Kultur studieren. Die alten Schriften der Erbauer bergen noch eine Menge Geheimnisse, die wir lüften müssen, wenn wir verstehen wollen, was damals hier geschehen ist. Du musst in der Zwischenzeit einiges für uns erledigen. War ja klar. Was soll ich tun? Du musst Raven finden und ihn daran hindern, den Tempel Adanos zu entweihen. Du meinst, ich soll ihn töten? Wenn das der einzige Weg ist, ihn aufzuhalten, in Adanos Namen, ja, sammle auf deinem Weg auch alle alten Reliquien und Niederschriften der Erbauer, die du finden kannst, und bringe sie zu uns. Wir müssen noch mehr wissen über dieses Volk und seinen Untergang. Nur wenn wir Ravens Pläne durchschauen, können wir sie auch durchkreuzen. Des Weiteren musst du einen Weg finden, die Sklaven zu befreien. Ist das alles? Das mache ich doch mit links. Ich weiß, dass es viel verlangt ist. Sieh es als eine Chance, mein Vertrauen zurückzugewinnen. Ich werde mich dann mal auf den Weg machen. Eine Sache noch. Raven hat eine Menge Banditen um sich geschart. In deiner Abwesenheit haben wir ein anderes Mitglied vom Ring des Wassers hierher geholt. Wir haben ihn in den Sumpf geschickt. Er kam nicht zurück. Wir vermuten, die Banditen greifen alles an, was nicht aussieht wie sie selbst. Besorg dir also eine Rüstung der Banditen. Nur so wirst du dich ihnen nähern können, ohne dass sie dich gleich angreifen. Okay, also wir haben jetzt einige Aufgaben. So, erstmal weg mit der Fackel. Und dann geht's erstmal bei der nächsten Aufnahme weiter. Jetzt werden wir nämlich eine Pause erlegen und dann werden wir uns da umschauen, wegen den Fischer und der Rüstung von den Banditen und sonst noch so Sachen. Ja, und am besten stellen wir uns vielleicht da um. Genau, da machen wir jetzt Pause. Ja, und da geht's dann beim nächsten Mal weiter.